Jo. Servus, grüßt euch und habe die Ehre, ich begrüße euch zu einem neuen Livestream. Das war jetzt ein Riesenscheißdreck, aber ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Urlaub gewen. So, jetzt geht's wieder los. Ja, Division macht grad ein Update. Weiß ich nicht, ob ich jetzt da begeistert sein soll oder nicht. Aber Massive wird schon wissen, was tut. Muahaha. So, meine Ohrwaschel einmal auf. Und warte mal, was ein wenig so passiert. Okay, tut's schon. Passt. Ja. Da braucht man dann den Livestream. So. Alles läuft. Nice Outfit. Und mir im Jahr wird's dann doch gehen. Ich find das Ding ganz geil. War allerdings zum Kaufen der Schmarrn. Ich weiß nicht, ob man sich den so da sparen kann. Ich hab's gesehen. Hat mir gefallen. Ja. Hab ich gekauft. Grafik, Video, Fenster, Vollbild. Scheiße, das geht aber nicht. Was ist das nicht? Eieiei. So, jetzt haben wir beim Vollbild. Jetzt muss ich einen Twitch-Schmarrn auch noch einstellen, weil sonst seh ich nämlich den Chat nicht, wann da mein Telefon mag. Sonst, glaub ich, haben wir alles audiotechnisch ein wenig lauter vielleicht noch. Ja. Dann müsste alles passen, da ich mal meinen. So, mein Handy mag grad nicht. Da, ja. Ah, da schau her, jetzt geht's. Fortsetzen. Ja, das ist einmal gut. Denk jetzt einmal, machen wir ein wenig Zillwasser saufen, aber kurze Werbung. Deckendorfer Hell, gell? Beste überhaupt. Schmeckt irgendwie sehr malzig. Und somit ist der Stream für Jugendliche auch wieder gestrichen. Kruzifix nochmal. Also da, wo haben wir denn? Ja, ich hab kategorisch einen Zuschauer, das ist ganz gut. Wenn ich den nicht hätt, dann hätt ich wahrscheinlich gar keinen. Jetzt muss ich kurz das einstellen, dass ich auch sehe, wenn jemand schreibt. Ja, so, ich brauch noch kurz, ich muss jetzt da Handy, Twitch einstellen, weil so das Reguläre, was ich post oder was ich einstell, darstellen, aber mei, den einen oder anderen interessiert's vielleicht. Ui, da hab ich auch einen Zuschauer, wir sind, ich glaub, einen, gell? Verzeih's einmal um und um, vielleicht schauen noch ein paar dazu, 3, 4, 10, 800. Ja, na, das bringt eh alles noch nix. Aber wo geh ich denn jetzt da hin, dass ich einen Chat sehe, Alter? Ey, das Twitch geht mir so auf den Sack, echt. Leute, macht es halt für einen Deppen auch verständlich, dann wird es viel einfacher. Aber sehr gut. Herzlich willkommen, Chatwalzen. Die Chatwalzen ist ganz gut. Aber das Handy geht mir auf den Sack, echt. Also wenn ich's nicht sehe, tut's mir leid, gell. Ihr könnt zu mir auf den Discord. Dann seht so ein Herz, als wer steht denn jetzt da, ist da. Oh, ich brauch jetzt nicht wirklich. Dann schauen wir mal, was wir da so erledigen können, tun wollen, möchten. Schreibt da mal einer was bei Twitch, dass ich sehe, ob das Klump geht. So, Servus, habe die Ehre und irgendwas. Ich hab schon Belohnungen und hab noch gar nix da. Das passt. Ui. Okay, wer hat für mich gespielt? Sagt es gleich. Aha, aha, aha. Na, ich hab einmal kurz gespielt. Ja, genau. Bankhauptquartier brauch ich noch. Machen wir das doch gleich. Bank, wo ist denn der Pokal? Der war doch da irgendwo. Hä? Das hab ich schon gemacht. Boah, ist die Maus schnell, Alter. So. DC Hauptquartier. Das hab ich gemacht. Und wo ist die blöde Bank? Die ist doch da, oder? Jetzt spiel ich schon 4 Jahr, ich weiß immer noch nicht, wo die Bank ist. Oh, ganz klasse. Da muss ich, ach so, da soll ich. Sehr schön. Ja. Sie müssen reingehen und dafür sorgen, dass sie es nicht bekommen. Ja, es wird wieder ein wenig langweilig werden, gell? Wenn keiner da ist, kommt's einmal zu mir in Discord, springt's ein wenig ein und labert's ein wenig mit, mir ist fad. Kann das einmal einer machen vielleicht? Weil ich wart dann online. Aber wie lang, bestimmen meine Kinder. Einsatzmodus. Ja, genau. Und jetzt? Da musst du laden, genau. Tap, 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 tap. Einsatzoptionen. Ich möcht jetzt eigentlich nur den da, genau, so haben wir's. Ui. Wo ist denn die Bank? Da ist die Bank. Besorgen Sie die Verschlüsselungscodes. Gebäude betreten, okay. Wir brauchen das, was aus der Air Force One gestohlen wurde. Hat er nicht am Anfang wohl gekommen? Laut unserer Hyena-Informantin besitzt die im Büro des alten CEO stationierte Person diese Verschlüsselungscodes für den Tresorraum. Ja. Also ich hab das Set tatsächlich angepasst, weil einer gesagt hat, ich soll das nicht mit perfekt geduckt spielen, sondern mit vernichtend. Das hab ich jetzt gemacht. Und warum ein größeres Magazin nehmen, wenn das Magazin von Haus aus schon so groß ist? Ganz einfach. Weil dann hauen sie dich nicht um. Weil, also ich muss sagen, das bringt in dem Sinn was, weil du einfach länger schießen kannst. Und dann fall ich nicht so schnell um, weil jedes Mal ist das total ungünstig, weil ich triff nicht immer was, wenn man das so sieht. Ne? Oh, jetzt ist mir das Beutel wieder weggekippt, das ist mein Bug da. PC-Bug. Ui. Ja, es ist natürlich nur auf schwer, aber irgendwie. Ja. Jetzt kann ich dann gemütlich nachladen. Nachladen. Oh. Alte Sackratte da. Na. Laufen wir da halt einmal durch. Like a Boss. Das hat mir auch gefallen. Von dem Rucksack. Ein Boss bin ich noch gar keiner. Gottes Willen, da gibt's viel bessere Spieler wie mich. Ich kann eigentlich gar nichts gescheit, aber ich bemühe mich. Ah ja, was? Ja, Bild bauen bin ich nicht schlecht. Aber die manche meinen alle, ne? So, jetzt haben wir die etwas heftigeren Kugeln. Extra, und genau das hab ich gemeint. Jetzt hätte ich normalerweise schon nachladen müssen. Und das haben wir jetzt erspart und genau deswegen hab ich eben das Set-Teil rein da. Weil das kennst du halt dann schon, wenn du 87 Kugeln mehr hast. Genau nach diesen Verschlüsselungscodes. Oder wie viel sind's nochmal? 30 Kugeln mehr? Ah, was weiß ich. Ja, servus, habe die Ehre, grüß dich. Neuer Zuschauer. Weil ich muss eigentlich auf Zeit spielen, Mann, bin ich blöd. Ich mach den scheiß Pokal da. Multitasking nicht fähig. Ich hab schon drei Aufrufe. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Wird schon noch. Wie der Designer sagt, immer dranbleiben, immer dranbleiben. Ja, ist schon klar, wenn man Zeit hat dazu, dann kann man das schon machen, oder nicht? Ja. Hoppla. Ah, da kommt auch einer schon, ja. Ich hab immer noch Kugeln. So. Ui. Boah, 30. Geil. Jetzt hab ich schon vier Aufrufe. Ja, bist du narrisch. Wenn so einer den Blödsinn anschauen möcht, was ich da mach, ich mach jetzt nur den Dings ran. Wenn sich einer anschließen möchte und hat PC, Discord ist im Link. Und dann, Discord ist im Link. Alter, ich hab zu viel Zielwasser gesoffen. Der Discord-Link ist ein YouTube-Kanal drin verlinkt. Wow. Ah. Ey, wer haut mer da? Zack. Ui. Aha. Oh, ich muss auf Zeit spielen, ich darf das net vergessen. Oh, das ist schlimm. Authentifizierung erfolgreich. Zugriff gewährt. Zugriff gewährt. Oh, ich weiß, was ich vergessen hab. Alter, das geht ja gar net. Alarm! Die Geisha ist im Tresorraum. Kein Problem. Oh, drum spiel ich so scheiße, hey, ich hab mei Kappe vergessen. Ja, so ist es besser. Und die Frisur sitzt. Sie haben den Präsidenten aus dem Wrack gezogen. Agent, neuer Auftrag. Finden Sie heraus, wo der Präsident ist, und holen Sie ihn da raus. Ja, es derfts gern in den Chat einschreiben, gell? So, Servus, habe die Ehre, grüß dich, ich bin auch da gewesen, weil das, was du verzählst, interessiert keine Sau net. Passt. So muss das. So, jetzt muss ich da den Schalter drücken, glaub ich. Ah, ich hab so ein geiles Outfit, schau das an. Oh, voll da den Dings gemacht. Den Kasperl. So, jetzt kommen die da unten. Haben wir den August da, lassen wir nachladen. So, servus. Kann net näher zu die gehen, weil sonst die Coyote net so coyotet, wie sie soll. Wahnsinn jetzt. Hallo? Ja? Jo. Ah, da kommt einer schon her. Den hab ich doch gleich, ja. Na, oder net? Hä? Den haben wir, da ist ein Dicker. Boah, das ist fies, oder? Die scheiben halt die Kugeln ab. Ja. Warte mal. Ja. Aber ist net schlecht, gell? Gut, okay. Und zack. Jo. Was? Da schau her, da hat sie, na, geh halt einmal hin, du depperte Drohne, da steht auch noch einer. Hab ich jetzt total übersehen. Ja. Du kleine Sau, du. Na genau, Drohne, mach ihn fertig. Ja, da, blablabla. Hä? Er schießt hier. So. Und jetzt? 6 Minuten to go. Hab ich schon. Ui. Oh, nachladen. Ah, jetzt aber, gell? Peng. Hallo? So. Suchabfrage beendet. Ja, genau. Abfrage beendet. Schau hin, wo's da daherkommt. Ich hab so viel Angst. Ich kann da net durchschießen, das ist ein Scheißdreck. Nicht gut. Das soll geändert werden. Ja, also durch eine Glasscheibe oder ist ja gar keine drin, glaub ich. Sollte man eigentlich schon durchschießen können, also. Gibt's einen Weg aus dem Tresorraum, Isaac? Ja, den gibt's, da muss man so sprengen oder so. Scheiß Armbanduhr. Schauen wir mal. Wenn Sie die westliche Wand durchbrechen Ja, der Botrix ist beigetragen. Wartungstunnel. Ob das hilft, weiß niemand, aber Weiß zwar nicht, wer der Botrix ist, aber Stream, Twitch, irgendwas läuft da. Hoffe ich zumindest. Ah. Peng. Isaac, finde einen Weg zum Präsidenten. Für alle, die wo's mich net verstehen, gell, also das Übersetzungsbuch liegt unterm Tisch drin. Und da könnt ihr es dann außerkreien, da könnt ihr dann ein wenig nachschauen, falls ihr eins braucht, so ein Übersetzungsbuch, gell, weil Boarisch bleibt Boarisch. Und wenn ich Hochdeutsch red, na, das hört sich so eckert an. Da ist es gescheiter, ich rede so, wie ich es gewohnt bin, gell. Da steht einer. Ah, jetzt nimmer. Jetzt darf ich aber dazu, sonst schaffe ich das auf die 14 Minuten gar nicht. Hui, yippie. Ja, das Deckendorfer Brauhaus gibt's noch nicht lang, also wenn man jetzt aber eine kurze Werbung machen muss. Was heißt Werbung? Ja, mach ich Werbung. Das Deckendorfer Brauhaus gibt's noch nicht lang, aber Es macht eigentlich e pfennig gutes Bier, wobei ich sag, s Weißbier schmeckt besser als wie s Helle, aber das is halt aa brutale Geschmackssache. Und das andere, das tut einfach so zieseln. Weil da ich eher so e Pilstrinker bin oder e herbes Bier mag, is jetzt das Helle für mich jetzt net s Beste. Aber probiert's es einmal, das is echt, das schmeckt gut, das schmeckt anders wie andere. Und genau um das geht's ja. Weil, was tut denn jetzt der bei mir um, der Trottel? Mein Gott, na. Du sollst da umgehen, du Zipfelklatscher, du Blöder. Mal e wenig was einsammeln, bis der da daherkommt. Ui, ja, yippie. Spannend is es net grad, gell? Ich weiß eh. Jetzt müsst ich warten, wo is denn jetzt der? Da is er. Hast du noch Zeit? Passt schon, gell? Jo, schaut's einmal vorbei, dann wisst ihr's, ja. Ist schon recht. Ich sorg auch für eine Öffnung. Ja, wie sagt man jetzt da? Ja? Ah, ja. Ja? Wart einmal, ich lad schnell nach, ich komm gleich wieder. So, jetzt sind wir wieder da. Da is noch einer. Wir sehen Sie. Alles gesichert. Alles gesichert, ja, hervorragend. Dann können wir da runterhupfen. Dann müssen wir warten, bis da das Ding da kommt. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Na, das ist ein Haufen Scheiße. Ein Haufen Scheiße, ja, genau. Jeden einzelnen von diesen Arschlöchern. Alle, bis auf den letzten Mann. Roach, wir werden keinen Nachschub mehr bekommen, wenn sich beim Rat rumspricht, dass wir den Präsidenten nicht mehr haben. Wir kriegen sie, Mayhem. Die Ärsche werden nicht weit kommen. Yippie. So, jetzt muss ich das noch schnell platt machen, dann kann man sich der Bierwerbung wieder widmen, gell? Aber ich kann halt nicht zwei Sachen, das hab ich festgestellt. Da kommt einer. Da is einer. Das is wie mit dem Fliegenklatscher. Du musst auch warten, bis sie kommen und dann im richtigen Moment draufhauen. Schau, zack. Hoppla. Da, schau her, da, der Schild, das dauert ein wenig. Du musst zwei-, dreimal draufhauen. Da kommt der Dicke. Ja, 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 is schon recht. Hätt ich nachgeladen. Komm schon her. Ey, du Sack, du. Schießt mir nicht noch mehr auf, gell? Was tun die da überhaupt? Ich seh nix. Einfach mal reinhalten da. Da, so. War's das? Ui, jetzt hab ich's geschafft, schau. War doch ganz einfach. Ah. So, mal noch zur Erinnerung. Da haben wir das Set, was ich anhab, falls einmal einer interessiert. Ja, was soll ich dazu sagen? Ich hab jetzt das Master of Disaster Set an, aber ich hab tatsächlich, wie einer vorgeschlagen hat, jetzt das Vernichten da drauf gelegt, anstatt, was hab ich drin gehabt? Perfekt geduckt. Nein, nicht perfekt geduckt, geduckt auf alle Fälle. So, aber wie man sieht da, die Schwachsinn da, die stimmt noch nicht ganz, weil da hätt ich noch mal Schaden durch kritische Treffer drauf haben wollen. Chance stimmt auch nicht so ganz. Also haben wir grad 32 Chance und 129 Schaden durch kritische Treffer is ein bissel mau. Die Coyote macht das natürlich wett. Ja, die Coyote, die tut so bis auf 50 % aufstocken ungefähr, was die Chance belangt. Also alles irgendwie da auf Schaden durch kritische Treffer aufitarieren. Ja, sei es jetzt mit dem Motto oder sonst irgendetwas. Aber ich hab halt die Westen da noch nicht so richtig. Jetzt muss ich direkt einmal schauen, wo man die farmen kann, dass ich mal die richtige Westen auch krieg. Schauen wir mal, wo is jetzt da die Westen da, die schöne. Haben wir überhaupt nirgends nicht. Das is super. Das hab ich schon. Haben wir überhaupt nirgends nicht. Dann müssen wir mal schauen, wo da in New York der Hammer hängt. Und was haben wir da so? Da haben wir auch nix nicht. Überhaupt gar nix. Scheißdreck. So, was tan mer jetzt? Doch, da war's ja. Da war's. Da war's ja. Was war denn da? Ja? Den Einsatz der Tombs muss ich mache. Ja, das mache mer dann. Aber jetzt mache mer schnell mal Pinkelpause, dann passt es. Viel Sauf, viel Schiff. So, I'll be back. I'll be back, hat er gesagt. Back. Jetzt mag ich aber dort echt einmal, warum hab ich jetzt da keinen Stream Manager net von dem Scheißding da? Es geht mir so ein bissel auf den Sack. Geht überhaupt nix. Eh wurscht, oder? Was du jetzt einstellen kannst, Chat nur Abonnenten, Chat nur Follower. Ja, genau. Wann ich eh keinen hab, der wo mir followt, dann brauch ich auch keinen Chat net einstellen irgendwie. Der einzige Zuschauer, ja. Ich weiß net, gell, aber ich muss jetzt da mal in die Tombs. Ui, wieder einer, der wo sich verlaufen hat. Servus. Weil wir grad dabei sind, ich mach grad Bierwerbung, gell? Wie viel halbe braucht man, dass man nix mehr trinkt? Ich weiß es auch nicht, hoppla. Falls du mich nicht verstehst, musst du reinschreiben, weil dann red ich Hochdeutsch. Na, war Spaß. Red ich nicht. So, heroisch, drei Direktiven. Das probieren wir. Aber haut's mir instant schon wieder aufs Maul, weil da, was ist jetzt da? Es geht nicht an, weil. Und jetzt? Kuckuck. Ah. Hoppla, nein, den brauch ich nicht. Falsche Tasten. Da. Ach, leck mir am Arsch, ich hab das gar nicht gestartet. Mann, bin ich blöd. Ich brauch einmal da brutale Unterstützung. Tut einmal einer joinen da bei mir. Was wollt ich denn jetzt da überhaupt einstellen? Ich möchte die Tombs spielen. Lasst er mir nicht, weil ich hab schon gespielt. Also muss ich da Direktiven außer da. Nehmen wir das da. Und dann bitte start das Ding einmal. Wir haben das Signal von Parnells Drohne verfolgt. Und offenbar stammt es von Batuu. Hoffentlich ist er noch da. Jetzt muss ich ja grad nachladen, das ist ja voll geschissen. Ich bin dabei, falls Sie Unterstützung brauchen. Ah. Ich würde zu gern wissen, was für einen abgefahrenen Kram der Typ gebunkert hat. Ja, mit Dusel gehabt, gell? Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Ja, die haben wir entdeckt, aber die ist schon lang hin, du Pfeife. Warte mal. Oh, nein. Also kommt jetzt einmal einer zu mir zum Spielen, kann ja jetzt nicht sein. Ich muss da echt allein durcheiern, oder? Wie gesagt, Discord-Link ist im YouTube-Kanal. Falls noch einer dabei ist. Hey, Diamond, nee, alles okay, weil die bayerische Sprache mag ich. Ja, passt. Und ist so gut. Ich tu jetzt das nicht alles vorlesen, weil ich kann nicht auf zwei Sachen, weißt du, konzentrieren, weil ich mag halt dann doch durchgehen, das durchkommen. So. Bayerisch ist keine Sprache, das ist ein Lebensgefühl. Verstehst? Wir sind wir und passt. Aber deswegen krieg ich auch lauter einen Scheißloot. Bla bla. Wie gesagt, Discord joinen, Gnadenlos, wann hab ich denn die gekriegt, Alter? Null Plan. Wo kummt jetzt die her? Ah, wurscht, zerlegen mer. Die braucht koi Sau net. Ja, manche Schweine schon. Gnadenlos. Ja. Ich hab einmal versucht, mit der Gnadenlos ein Bild zu bauen. Das is irgendwie eigentlich nicht schlecht worden. Aber letztendlich is, wenn du sonst nimmer weißt, was du da sollst, dann ziehst du das Bild an und dann is alles ein bissel schwieriger. Ich hab sein Netzwerk infiltriert. Die Rikers ahnen sicher noch nichts, aber ich hab's verbockt. Er ist hinter mir her. Ich komme in die Cafeteria. Da kannst freiweg aus der, ah, da stehen jetzt immer dumm, schau. Passen Sie auf, Agent. Das is halt klasse, weil da brauchst du nicht oft nachladen, gell. Aber was der andere recht gehabt hat, aus dem Bild da, das da, kann man mehr holen. Aber ich wollt halt mit den neuen Sachen mal was machen und ich sag, mir hat jetzt das bissel mehr Magazin schon oft an Arsch gerettet. Ich kann's erklären. Nein! Ja, weil i du bayerisch, fast richtig, aber wurscht. Sei mir verziehen, wenn ich Hochdeutsch schreiben muss, bring ich's auch nicht zusammen. Fast richtig, Meister. Ja, Discord kannst du ja kommen, das is ja scheißegal, ob du Xbox bist oder net. Mei Discord is net speziell nur für, also, erstens einmal net speziell für irgendein Spiel, das sollt eigentlich ein Treffpunkt sein für jeden Spieler. Also quasi, ja, ich hab ein paar Discords drin, die wo Kooperationspartner für mich sind. Alter, der gefällt mir gar net da, der Wichser. Hab jetzt Wichser gesagt? Darf ich net. Streichen wir mal. Boah, Alter, die hauen mich voll weg, oder? Ja, so, jetzt is er aber hin, gell? Und genau deswegen brauch ich das größere Magazin. Du joinst jetzt einfach einmal meinen Discord. Ich versuch jetzt echt zwei Sachen auf einmal zu machen. Das is ja neu, oh. Lebensfunktionen kritisch. Ja. So. Sekunde. Jetzt echt Probleme, gell? Du net und du auch net. Und da kommt auch einer, ich komm nimmer mit. Sekunde, das dauert jetzt einmal ein bissel. Spiel beitreten is jetzt bei Division schlecht, ja. Jetzt haut mir der eine auf den Sackel da, der Depp. Wo is denn der? Schon wieder einen übersehen? Nein. Wo is er? Hallo? Du schnappst mich gar net von der Seite. Ich mag das nämlich von der Seite überhaupt net. So. Wo is denn der Bombenfuzzi da? Ja, tu mal den Kopf raus, komm, Ulu. Hallo? Oleg. Mann. Ach, jetzt muss ich wieder nachladen, oder? Is immer noch zu wenig Magazin für mich. Ja! Oh ja! Alter Schwede. Geh halt her, du! Meine Fresse, ich muss jetzt echt aufstehen, oder? Kann's ja nimmer sein. Jetzt haut er wieder ab, oder? Nein, net. Haha. Ein Fehler. Uff, hat's ihn zerlegt. Nein, aber an Discord kannst du joinen. Da han schon ein paar, der, wie heißt der? Der Germango, der is bei Shoot to Loot recht aktiv, hat an Xbox Dingens, Clan. Falls du was suchst zum Mitspielen, is das vielleicht eine Option für dich. Er hat seine Gesichtserkennungsdaten in der Shade-Datenbank geändert. Ich hab die Lücke geschlossen. Sollte kein Problem mehr sein. Ich hab auch eine Lücke. Eine Gedächtnislücke. So, jetzt. Jetzt kommen sie wieder daher. Schau hin, schau hin, schau hin. Ah, ist dahergekommen. Ein kleines Schweinchen. So, jetzt wieder brachialen Kugeln. So wie Vorschlaghammer, ne? Hallo? Kuckuck. Und dann verblitzt halt, wenn ich so nicht, oder? So, den hab ich auch. So, und jetzt? Herausforderung. Das ist mit dem Knopfdruck, hat er gesagt. Sie kriegen ein Geschenk. Ich brauch immer noch einen, der wo mitspielt. Gibt's ja net, oder? Oh, so ein Pech. Mei, jetzt kommt wieder dies mit die Drohnen da. Oh mei, oh mei. Hoppla, geh uns ins Eck immer da. Das is scheiße, die han ja klar, ich krieg die net. Baby Rambo, du sollst jetzt net Ghost Recon spielen, du sollst mir ein wenig helfen. Der is auch so faul, glaubst du? So. Kommt einer mit dem Schild daher. Unbekanntes Netzwerk entdeckt. Oh, gut. Da ist was nebenan. Ein Netzwerk ist aber nicht schlecht. Parnell muss dort sein. Ach, das ist ja. Mei, ist das. Jetzt weiß ich, was das ist. Ein rechter Scheißdreck ist das. Muss ich mal nachladen. Der tut ja gar nix. Tust du nachladen? Nein. Wart, da fallt mir grad ein, hey. Ich muss einmal den Skin ändern, der ist ja sowas von bescheiden. Geht gar net. Was haben wir denn da? Ja. Snow Leopard, gell, das passt da optisch viel besser dazu. Oder? Ah, es sitzt, du hast einen super Kontrast. So, gehen wir wieder weiter. Jetzt hat's mir nicht besser, ich kann jetzt momentan nichts anderes nicht spielen, weil ich absolut nicht weiß, was ich da soll. Und jetzt hab ich jetzt das einmal gespielt, damit ich vielleicht die richtige Westen krieg, aber das, glaub ich, war so ein richtiger Scheißdreck, was ich jetzt da gemacht hab. Halt, da war eine Kiste. So. So. Einmal mal beim Auffallen, ja, schwuppdiwupp. Jetzt hab ich's wieder geschafft, hab ich keinen Zuschauer mehr. Ist mir aber total wurscht, gell? 18 auf. Ah. So, nochmal rauchen. It's what I call auction. Oh, ja, mal her da. Hau da ein paar auf die Nuss. Ja. Ja, ja. Oi. Ja, so nah, oder? Ah. Noch einer? Hä? Wo? Ah, da. Na, schau her. Jetzt lass mich weg, verdammt! So. Wunderbar. Herschauen, hinschauen, einschauen, wegschauen, dranbleiben, dranbleiben. Bei Twitch gibt's übrigens bei mir auch die Drops für manche so Spiele. Wie jetzt The First Descendant, glaub ich, gibt's Drops, ja. Und ich weiß nicht, ich hab einfach alles eingeschaltet. Einfach dranbleiben in Twitch. Da gibt's dann Skins und weiß der Teufel was. Ich hab's da gar nicht durchgelesen, ich hab's einfach nur eingeschaltet. Wir sollten zusammenarbeiten. Bringen tut mir YouTube natürlich mehr, wenn man das supporten will, ja. Aber Twitch bringt euch besser was. Was? Bin im Discord beigetreten, muss jetzt aber weg. Das bringt mir gar nix, jetzt ein wenig mitlabern können, du Pflaume. Oh, voll der krasse Typ, oder? Alter. Jetzt muss ich aber in Deckung. Ah, oh, der hat mir voll reingehauen. Arschgeige, du. Oh, jetzt bin ich hin. Agent kampfunfähig. Jetzt hab ich einen Reanimator. Uah, Funky Cold Batida, Reanimator. Und jetzt haut's dir um, du Arsch. Yes. Ich hab ein bissel mehr gehabt, du. Sicherheitsraum ganz oben im Gebäude zu sein. Und das auf, oh, das ist heroisch, oder? Ja, warum ist das heroisch? Jetzt seh ich's grad. Alter! Heroisch mit zwei Direktiven. Das erklärt so manches. Ich hab gemeint, ich bin auf herausfordernd oder so. Das wird nicht so viel saufen. Definitiv. Wobei dem Klischee muss ich ja ein bissel so, ja, was sagt man jetzt da? Entsprechen. Sowas. Okay. Das hab ich somit getan. Hab heit Nachmittag noch a Fotoshooting. Das wird bestimmt klasse. Alter Schwede. Wir machen nämlich in meiner Region schon Werbeplakate, weißt, für die Schnanzen da. Feldwalzen live in YouTube und in Twitch und jetzt da einschalten und so. Schauen wir noch mal, was das hilft. Dort bewahrt er seine Recherchen auf. Gehen Sie rein. Das hab ich gelogen. Nein, das ist Fotoshooting wegen meiner Kleinen, die kommt in die Schule, Schultaschen und so weiter. Ja? Kleiner Dinger trifft aber so schlecht, ja. Also wenn einer so ein kleines Bäuerchen macht, wie man's da so schön auf Hochdeutsch sagt, gell, das ist jetzt nicht anstößig, das ist eine bayerische Redewendung. Tatsächlich. Okay, Rhodes. Zeigen Sie, was Sie können. Ich arbeite dran. Dank Isaac sollte Also alles, was keine Mitte nicht zählt, muss raus. So ein mächtiges Werkzeug verdienst du gar nicht. Ey, der wirft jetzt da voll die Bomben her, oder? Der Sack da. Ui. So. Wer will noch mal? Wer hat noch nicht? Ich lade jetzt mal kurz nach. Also irgendwie ist das mit dem Set schon ein wenig einfach. Bisschen. Ja, schon. Da sitzt du da irgendwo hin und dann schaust, bis er das Kopferl außer tut, da der Vollpfosten. Hallo? Geht ebbs? Ja, der mag nicht. Ja, ja, ich verpiss mich nicht. Da hast du Pech gehabt, gell? Jetzt tun wir nochmal nachladen da. Ah, da haben wir nochmal. Gut. Alter, da kommen sie von der Seite. Das ist aber lustig. Haha. Hast du gemeint irgendwie, oder was? Oder ein wenig mehr Rüstung da? Bringt einem auch nicht wirklich was. Ich hab immer noch Kugeln, du nicht. Scannergebnisse. So, 80 sind überblieben, gell? Eine. So. Starte Audiodatei. Ihr wollt meine Recherchen? Jetzt bin ich dann schnell nochmal weg. Also das Bier ist nicht gut. Das treibt wie Sau. Wir dürfen Parnell nicht entkommen lassen. Bin schon wieder da. Wie der Wind. So. Jetzt hab ich 23 Aufrufe und keiner schaut mir zu. Ja, ist das so unverständlich, was ich sag? Es ist unglaublich. Da müsst's mir ein wenig, ich darf nicht so schreien, sonst überschlägt mein Mikro, hab ich gesehen. Warte mal, muss ich ein wenig runterstellen. Eins, zwei, eins, zwei, drei, jetzt geht's. Nein. Also, wenn jetzt das da so unverständlich ist, dann müsst's mir das doch so schon ein wenig einschreiben in die Kommentare oder irgendwas, gell? Sonst kennt sich ja keine Sau nicht aus. So. Immer noch im Discord darf man gern joinen. Ich bin jetzt da echt, jetzt bin ich echt einmal ein wenig baff. Jetzt muss ich da mal auf Verstärkung schauen. Was für ein Affenkopf, das jetzt da dazuspringt oder so. Kann ja nicht sein, dass da keiner mehr mitspielen will. Was ist noch? Gegnerisches Funksignal abgefangen. So. Schatz, ist dein Funkgerät noch eingeschaltet? Bin da. Du hast das noch unter Kontrolle, oder? Sicher. Ich komme jetzt zu dir. Die Division ist mir auf den Fersen. Mach dich bereit. Wollen wir mal reinschreiben? Er kriegt langsam Angst. So. Tralala, tralala. Ah, schau. Okay. Bin doch gleich erledigt. Überhaupt keine Ahnung nicht. Jetzt kommen die dicken Kugeln. So. Jetzt zerlegt's en dann eventuell brachial brutal. Also hin. Hey, Schaden mach ich ja net, gell? Jetzt muss ich nachladen. Schwere Verwundung entdeckt. Das hat schon gelangt, gell? Genau deswegen brauch ich eben das erweiterte Magazin. Auch wenn's der ein oder andere net glauben mag. Dass man dann natürlich wacker ein Herr ist, dass das mehr Schaden macht und so. Ja, ich denk aber, das Striker allein macht schon viel mehr Schaden. Und deswegen hab ich das eben so gemacht, wie ich's gemacht hab. Da war doch auch irgendwas, oder? Aber ich werde trotzdem entkommen. Ein Server, ein Dings, ein, na. Sie waten durch Blut, während ich versuche, zur Wahrheit vorzudringen. Aber da ist irgendwas. Ah, genau. Halt, da muss ich durchschießen. Da war ja so ein Ding, so ein Loch, so ein blödes. Ah, da komm ich nicht durch. Gibt's jetzt das? So, jetzt. Reinbringen mer Dinger. Ja, das ist mein Sommerjob. Spritzbrunnenaufdreher. Fürs Aufdrehen mag, fürs Zudrehen mag. Das ist ein super bezahlter Job, wenn man sagt, was man für einen Aufwand hat, gell? Das ist mein Sommerjob. Super. Finde ich klasse. Wie gesagt, so Spritzbrunnenaufdreherjob ist super. Ein größerer Blödsinn fällt mir grad nicht ein. Boah, so. Und wieder ein Zuschauer, der ist hartnäckig, gell? Ich weiß nicht, wie ich die jetzt noch vergraulen soll. Du magst jetzt wirklich der Einzige sein, der wo da zuschaut. Unglaublich. Ankunft von Verstärkung bestätigt. Bist du deppert? Wer bist denn du? Fawless, na, Fearless. Ah, habe die Ehre. Servus, mein Bester. Sie sind nicht länger in einer Gruppe. Ui, jetzt hat er Schiss gekriegt. Hast du das gesehen? Und weg. Ja, gelesen, Feldwalzen. Was ist denn das für ein Scheißdreck, also denk. Das kann man nicht einmal aussprechen, geschweige denn, ist das jetzt ein Weizen? Oder was ist jetzt das? Ey. Ja, mir geht schon wieder aufs Sackel da. Komm, leck mir am Arsch. Lebensfunktionen kritisch. Ah! Oh, Scheiße. Agent außer Gefecht. Oh, jetzt hauen sie mir aber eine drauf, gell? Schwere Verwundung entdeckt. Oh, gar nicht gut. Da haben wir schnell ein Arztpackerl und schon wieder ist weggekippt. Der Wichser geht mir voll auf den Sack, mir auch, da kommt der Dicke. Ah, dreh dich um, hast schon recht, da hat's die Arbeit zerlegt instant, gell? So. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Heia, Jung. Das Schädel stehen geblieben. Ich muss hier weg. Schicken Sie einen Hubschrauber. Geht leider nicht, Theo. Ich kann deinen Mist nicht gerade biegen. Kina, ist das Ihr Ernst? Heia, Jung. Kina. Trete meinem Spiel bei. Spiel bei. Spiel bei. Er sitzt in der Falle. Wir sitzen in der Falle. Ich brauch Bullets. So. Oder Petals. Petals? Keine Ahnung. 24 Aufrufe hab ich schon geschafft heit. Das is gut. Das is e gute Zeit, glaub ich. Aber das is eher die Ausnahme bei mir. So, jetzt einmal. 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 Die Siegesschütze gehackt. Er hat wohl noch ein paar Trümpfe in der Hand. Wir haben seine Spur bis in den nahegelegenen Park verfolgt. Sogar Strümpfe. Oh, das kann net sei, oder? Jetzt wieder. Mit dem Schmarrn. Ja, verdammt, ich werde weggemäht. So. Oh, und wieder weg. Passt. Jetzt bin ich wieder alleine da. Ah, ja, 25 Grad haben wir schon um 3 Grad schon gesteigert jetzt da. Willkommen im Chatraum. So, jetzt brauchen wir da was. Ich brauch immer noch einen, der wo mir hilft. Ey, gibt's das, oder? Nach Verstärkung. Sende Verstärkungsanforderung. Gibt's ja gar nicht. Identifikation bestätigt. Agent Theo Parnell. Fehler. Mehrere Signaturen erkannt. Das bringt jetzt überhaupt nichts, hab ich das Gefühl. Verdammt nochmal. Wie viele davon hat der? Wenn du niemandem vertrauen kannst, erschieß sie alle. Das ist doch ganz Ihr Ding, Agent. Ah, wo ist er denn? Da ist er. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Kleines Arschloch, oder? Und jetzt? Boah. Hä? Dem Scheiß auch noch hinterher, oder? Ja. Schießt nicht. So. Ey. Ja, dann schießt schon sie, ja. Abtrünniger Agent erkannt. Oder nicht? Wo war er denn? Nein. Auch nicht. Auch nicht. Bravo, Delta, Alpha, Charlie. Das kleine Arschloch, wo da hin? Ah, servus Brocken, servus, habe die Ehre. Hä? Da sind noch nicht so viel online, glaub ich mal. Aber das macht nix, weil das hat ja jeder schon tausendmal gesehen. Aber ich muss sagen, ich hab's alloa tatsächlich noch net gespielt, hab ich, glaub ich. Wo der war auch hin. Mal nachladen. Und was is jetzt das für ein Schmarrn? Wo haben wir den? Oh. So, das is kaputt. Da is auch noch eins, oder was? Ah, da is noch einer. Gut, den haben wir auch. Den hätten wir auch. Da nochmal nachladen. Ah, is der schon da? Der is ja schon da. Da is er. Da is er. Lebensfunktionen kritisch. Kleines Arschloch, du. Da komm, schau mal aus, da hab ich auf den Tee hauen können, du Wichser. Jetzt. Ey! Wer war das? Du. Schwere Verwundung entdeckt. Ja, eh klar, oder? Kann das immer sein? Wo is denn der? Was hat mich? Da is einer. Kann net sein. Nein. Den hau ich jetzt aber so höchstpersönlich eine auf die Schnauze da. So. Oder? Ja. Ich habe Verbindung zu seiner Uhr, aber da läuft eine Art Löschprotokoll. Und weg. Ein Löschprotokoll, ja. Daten bekommen. Vor allem Hätten wir das geschafft? Mal schon wieder bei. Auf einen Komm gleich wieder. Backup-Server zugreifen. Backups der gelöschten Daten aus dem Gefängnis? Vermutlich. Es wird viel Rechenarbeit nötig sein, um den Server zu finden, zu hacken und die Dateien zu extrahieren. Ich habe ein paar Ideen, aber seine Uhr wird dabei definitiv helfen. Ich komme, ich eile, ich bin schon wieder da. So. Was hast du? Geh, geh. Geh, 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 geh weiter, oder was? So, jetzt bin ich's aber, gell? So, den haben wir jetzt durch, gebracht hat's gar nix. Außer en Haufen Zeit hat's gekostet. Jetzt das da. F, so. Schauen wir einmal, was haben wir jetzt da gekriegt? Ich brauche da so ein Westel. Hab ich nicht gekriegt. Passt. Ja, da haben wir was gekriegt. Was ist ein Rucksack? Na. Fertigkeitsschaden, die Reparatur der Verbündeten steigern, aber brauchst du auch nicht. Das ist ein Scheiß. Haben wir da Waffen? Haben wir auch nix Gescheites. Haben wir da noch ein paar so Kistel zum Aufmachen. So. Ja, je. Hoppala. Was ist jetzt da gekommen? Okay. So, dann tun wir mal weiter. Jetzt haben wir das alles aufgemacht. Und dann tun wir alles markieren, weil sowieso lauter Krampf dabei ist. Wie festgeklebt. Also das Ding ist echt nicht schlecht irgendwie. Da muss man mal ein Bild einfallen lassen dazu. Ich hab jetzt schon so oft gekriegt. Da mal schauen. Geht das? Aa net. Da hammer. Hammer da irgendwas erwischt? Nö. Boah, das Knieschoner hab ich schon voll. Ah, Brust hab ich aa schon voll. Leck, bin ich gut. So, dann brauchen wir da Schrott spenden. Blink. Aber da kann ich da was immer, okay, da kommst einfach net auf, ey. Da musst es echt voll drauf anlegen, weil sonst. Alter, der Teufel. Was ist mit dem da? Hä? Die brauch ich net verbessern. Alter, was ist mit dem Ding? So, dann hammer das da. Nix, nix. Passt. Aber ich muss schnell sortieren, dann geht's wieder weiter. Weil sonst ohne Sortieren wird das nix. Was ist jetzt das da? Tabulator. Aber neun SAD gemacht in der Zeit jetzt. Auf e Stund. Okay, da muss ich Hochdeutsch reden, damit du mich verstehst. Aber das Problem ist, ich kann nicht wirklich Hochdeutsch, ja. Aber ich glaub, so schwierig ist Bayerisch nicht. Man muss immer ein paar Buchstaben wegdenken, dann funktioniert das eigentlich ganz gut. Ja, Obsti ist auch online. So, es muss sein, ja. Bayerisch Zocking. Ja, genau. Mit den Ressourcen-Scheißdreck da. Ich weiß auch net. Jetzt, SAD hab ich ja genug, ne? Aber mit der Expertise, ich leg's ja net direkt drauf an. Aber es dauert wirklich. Ja, du schau her. Dann brauchen wir ja gar nicht verstellen und einfach so weiter. Hey, du sollst mich nicht schießen, du Sau. Da hab ich schon so einen schönen Mantel an, gell? Hilft irgendwie noch nix. Die sind aber stark irgendwie. Das schießen wieder da ab. So. Peng. Ja, is eh klar. Ich red ja sowieso ein bissel eideutscht. Ganz urbayerisch versteht kein Mensch net. Das versteh ich mal selber net. Bei uns, bei die, wo's aus dem Wald rausrennen und wirklich im Wald wohnen, also im Wald, die haben einen brutalen Dialekt. Da musst echt gut zuhören, damit du was verstehst. Und bei mir is ja original Niederbayerisch, also das is ja fast wie Deutsch, also fast. Oberbayerisch is nur, das is noch mehr wie Deutsch, aber Niederbayerisch, das is, na ja, ein bissel mehr Akzent drin als wie bei den normalen Leuten. Oberbayerisch is ja fast Hochdeutsch. So, jetzt weiß ich gar net. Jetzt muss ich mich da wieder ein wenig konzentrieren da. Ja, sicher MG. Gibt's nur MG. Ich mag LMG, meinst. Ah. Ich weiß nicht, ob du mein Bild schon angeschaut hast. Ich hab ein paar gute, meiner Meinung nach, gute LMG-Builds. Nicht, weil ich die ständig pausenlos spiel, aber ich find's, manchmal find ich's echt gut. Also, manche beschweren sich, „Bah, kannst mehr Schaden machen“, bla. Aber ich hab schon so einen hohen SAD, wenn, dann zieh ich Full Striker und nimm irgendwie Uroboros und dann renn ich alles nieder, aber es soll ja Spaß machen und ich mag nicht immer den gleichen Scheiß spielen. Ich arbeite immer noch in Bayern, Alter. Aber nimmer zu lang. Die Tage sind gezählt. F wie Verlohnung. Aber was muss ich denn jetzt dann noch machen, dass ich das scheiß Exo-Kissen krieg, Alter? Zerstöre Schwachpunkte, Rikers verwirrt. Da muss ich ein anderes Set anziehen. Oder ich mach das ganz anders. Rikers verwirrt. So. Die hat ja das verschwommen, Gift, verschwommene Schicht. Na, das is nix mit verwirrt. Was ist denn verwirrt? Was für Waffen macht verwirrt? Die brennen's ab. Blauer Bildschirm. Der, glaub ich, tut's. Fertigkeit für, oh. Trifft, markiert, Impuls. Oh. Desorientiert. Desorientiert, Effekt ausgelöst. Boah, Scheiß. Eh, wurscht. Ich mach jetzt irgendwas, was mir egal ist da. Machen wir ein bissel Kontrollpunkte. Punkte. Jetzt muss ich da mal schauen, ob ich da mal ein paar einladen kann da. Obstfahrer. Peter. Ja. Der Peter. So, und was mach ich jetzt? Was haben wir da für Projekte? Tägliches Downtown East, bla, gibt's eine exotische? Gut, was brauchen wir da? Hotel Grand Washington, Nachschub. Okay. Machen wir das. Wenn wir sonst nichts haben. Hotel Grand Washington. Wo ist Hotel Grand Washington? Ach, ich mach einfach Black Task, ist ja eh egal. Na, ja. Das ist die beste Option. Rentner geworden, ja. Alles klar. Obwohl das Netzwerk gesichert ist, gibt es ein beträchtliches Risiko, dass sie hochwertige Informationen ausgraben. Hotel Grand Washington, Einsatz schwierig. Downtown East. Jetzt bin ich total falsch. Downtown West. Downtown East. Das war das da, oder? Downtown East, genau. Hotel Grand Washington. Na, dann renn ich halt das in Gotts Namen. Ich weiß schon. Der Shoot to Loot sagt zu mir einmal: „Alter“, sagt er, „wenn's du nicht perfekt Hochdeutsch redest, dann wird das nix, weil deine, weiß ich nicht was, Follower einfach zu wenige sind.“ Aber ich muss sagen, ich mag nicht. Ich mag einfach, ich kann's auch nicht. Kruzifix. Es ist immer am besten, dass man so bleibt, wie man ist, und wenn mich einer nicht versteht, dann muss er's einschreiben, dann werd ich's ihm ausdeutschen. Überhaupt kein Problem nicht. So, ich muss jetzt das Hotel Grand Washington machen. Wir haben das Hotel Grand Washington erreicht. Ja. Okay, los geht's. Gut. Oh, jetzt schäbert's schon. Begeben Sie sich zum Liefereingang auf der Ostseite des Gebäudes. Ich hab grad acht Kugeln, warum? Ach so, falsche Knarre. Also. Ja, schaut's mal her da. Alles lächeln, bitte lächeln. Alles da gibt's einen Sonderpreis. So, also. Gehen Sie zum Atrium. Also wie gesagt, auf Twitch gibt's Drops, gell? Auch auf Twitch gucken. Jetzt hab ich schon geschafft, dass da drin 26 Grad hat. Bei 22 hab ich angefangen. Ist das heiß. Nice, heiß. Ah. Yeah, Baby. Ah, gib's mir. Ah, du kommst, du nimmst die ganze Tablettenfresserei nix. So, jetzt kommt der Dicke. Ich hab noch ein paar scharfe Bullets für dich, da guckst du. Und ich mag jetzt nicht in Deckung gehen, weil du sowieso keine Chance hast, du Pfeife. So. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Ich gehe nach oben zur Geisel. Alle Mann ins Atrium. Atrium. Mist. Der Saint ist hier. Wer ist hier? Wichtiger Hyena. Der Saint. Unangenehmer Typ. Wir müssen das Arschloch töten. Ganz unangenehm. Was mich jetzt da ein bissel stört bei der ganzen Scheiße, ich seh nicht, wie viel. Ach, doch, da. Passt. Is eh wurscht, gell? Ich spiel ja grad zwecks der Gaudi. Bring ich den jetzt kaputt, bevor er wegrennt? Ah, nicht geschafft. Ah. Er wird einfach da auf den Abzug drauf und Mado ist nieder, gell? Ah, bin ich mal runtergegangen. Was ist jetzt das für einer da hinten? Ich schieß jetzt einfach mal ein wenig da drauf. Dirip, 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 dirip. Kann man net sehe, do. Do is Scharfschütze irgendwo. Boah. Er ist in der obersten Etage. Ja, das war's dann, gell? Nehmen Sie die Treppe rechts von den Aufzügen und schlagen Sie sich durch. Aber was is denn los? Ey, das Bier, das soll keiner saufen, das treibt wie der Teufel. Jetzt bin ich schon dreimal aufgestanden. Es hilft aber nix. Aber gut, dass es net auf Zeit geht. Ich kann euch net helfen. Ich muss schon wieder. Ich schmeiß weg das Ding. Das is was kaputt, glaub ich. Ja, ich weiß schon, aber ich kannt jetzt die ganze Gaudi auch anders machen, gell? Weil man sagt, so ungefähr irgendwie so, wart mal, das da. Schau, da sieht man nämlich dann einen Chatverlauf und da wird's vielleicht interessanter. Jetzt mach ich's einmal so, weil ich mach ja sowieso grad eine Gaudi, kennt ja sowieso jeder 340.000 Mal. Alles schon 1000 Mal gelaufen und wenn net, dann ja, selber schuld. Aber ich spiel ja das eh schon, weiß net, wie oft dass ich das jetzt schon gespielt hab, glaub ich. Und wie gesagt, das ist jetzt heroisch da. Wenn du das richtig jung hast, fehlt da so überhaupt nix. Jetzt bin ich verwirrt, sollte es nicht sein. So. Wird aber interessanter, wenn du das mit ein wenig mehrer Leit spielst. So. Ja, siehst, kannst du auch net verbiegen für andere. Ich kann mich schon verbiegen, aber, weißt, es muss zu einem gewissen Teil authentisch bleiben. Und wenn ich schon Feldwalzen heiß, dann kann ich net Hochdeutsch reden, das geht einfach net. Ich kann schon ein bissel, also wenn's um wichtige Sachen geht, wenn ich jetzt ein Bildvideo mach, ja, dann mach ich das natürlich so, dass er jeder verstehen kann, wenn er mag. Ja, aber manche wollen mich ja gar net verstehen, das ist das. Da heißt's, ja, aus Bayern frisch vom Baum runtergefallen und weiß der Teufel was, grad weil sie den Dialekt net verstehen, die Vollpfosten. Denen kann ich natürlich auch net helfen. Aber wenn mir jeder vernünftig anschmatzt oder anspricht, dann werde ich ihm das im Kommentar et cetera erläutern, überhaupt kein Thema net, ja. Aber ich kann net generell Hochdeutsch reden. Erstens gibt's keinen bayerischen Content Creator oder Streamer oder wie man's auch nennen mag, ja. Mein Problem, hauptsächliches Problem bei der ganzen Geschichte ist einfach nur, ich hab für den ganzen Mist sauber zu wenig Zeit. Weil Familie et cetera und die kommt einfach mal zuerscht und drum kann ich net so viel machen wie jetzt, wir nehmen jetzt da wie der Charles, den kennt ja jeder, ja. Österreicher, Dubai et cetera. Wenn du keine Kinder hast und grad eine Freundin hast, dann wird es natürlich sehr einfach, das zum Gestalten. Aber ich bin trotz meinem etwas fortgeschrittenen Alters Vater von zwei Kindern, die wo 2 und 6 sind. Und die vereinnahmen halt meine meiste Zeit. Und da hab ich halt jetzt tatsächlich zum Streamen, wie jetzt halt heut zufälligerweise am Mittag, geht es sich gut aus, weil die eine schlaft. Gehst du hier, das, schau dir nur, der Speerfahrer, der duckt sich da. Und schießt da aus der Deckung, der Sack. Was soll man davon halten? Schieß mir mal ein wenig aufs Dackel. Ja, so. Haben wir's dann. So, gut. Bei dem Text. Ja, das ist wieder so, gell? Was? Wir sind leider nur noch zwei bis drei Leute, wir können auch mal zusammen was machen. Ja, logisch können wir das blocken. Du brauchst grad zu mir auf den Discord kommen und dann sprechen wir miteinander. Mei At bei Ubi is der gleiche, also Feldwalzen. Do dust mi adden, ich du di bestätigen, deine Kumpels aa, dann kemmts zu mir auf den Discord und dann spielen mer miteinander. Ganz klar, do hant en Haufen Leit, die wo drauf warten, dass se mit eppern spielen können. Stell dir vor. Drum sag ich immer, ich hab en Discord, der is von em Spieler für Spieler und sonst nix. Bei mir is es wurscht, wer welchem Clan angehört oder sonst irgendebbes. Oder, weiß ich net. Mir san mer alles Leit, mir wollen mer mitenanner spielen und wenn einer keinen hat zum Spielen, dann soll er zu mir kommen und da ins Café gehen und einschreiben und: „Hallo, ich bin da, wer noch?“ Funktioniert net immer, ganz klar. Aber die meiste Zeit funktioniert schon. Genau. Und Real Life first heißt's, ja. Das echte Leben immer zuerst. Ja. Das is ja mei Problem halt aa. Ich brauch halt mei Kohle für Kinder und hab jetzt net unbedingt die Kohle für das Equipment, ja. Du möchst dir net glauben, was du alles brauchst. Unglaublich. Ich habe einen Haufen Munition gefunden. Ich werde sie sprengen. Ja, das einmal dazu. Ich mag net jammern, gell, also mir geht's gut, so is es net. Aber als erster Stell kommt einfach zuerst Kinder, dene muss gut gehen. Und wenn's dene gut geht, dann noch was überbleibt, dann tu ich aa was für mei Equipment ausgeben. Ja, ich hab jetzt net das Schlechteste, glaub ich jetzt einmal. Ah, holt der was aus wieder. Jetzt wart einmal, jetzt muss ich erst einmal ein wenig da wegpflastern da. Das habt ihr davon, ihr dämlichen Hurensöhne. Alles in Ordnung bei dir, Kelso? Aber kommt zu mir auf den Discord, ich kann's immer nur sagen, also der Discord-Link is bei YouTube, net bei Twitch. Ich glaub, da hab ich bei Twitch nix eingeschrieben, weiß net. Kommst auf YouTube, schaust dir die Gaudi an, gehst auf meinen Kanal, Feldwalzen, und dann findest du den Discord-Link, weil den kann ich jetzt so net schicken. Und dann spielst mit uns mit. Scheißegal, was für Spiel. Weil momentan sind aa viel auf The First Descendant, ja. Is ja aa net schlecht, aber das is Geschmackssache. Mir is nach wie vor immer noch Division am liebsten. Ich hab aa Starfield und wie heißt das andere? Ghost of Tsushima oder so ähnlich. Hab ich aa mal angespielt und fesseln tut mich einfach nur das Division. Und da, wenn ein Dreier rauskommt und sei es 2035 oder wann, dann werd ich mit Sicherheit mit den 85 Gebühren aa noch dranhängen. Ja, das Ding einfach gefällt. Ja, das is eigentlich mal so ein Spiel, da haben sie wirklich selber übertroffen, aa wenn's oft viel Bugs hat und was der Teufel was. Aber das gehört ja irgendwo dazu. Boah. Wer war das? Der da hinten? Boah, Konzentration, gell? Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. So, haben wir's jetzt dann. Rum, bum, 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 bum. Ja. Wahuja! Ja, geht doch. So, jetzt nehmen wir die Kiste noch mit, was da unten liegt. Zumindest war da immer Kisten, ja genau. Genau. Da is schon wieder so ein Haufen Schmarrn da drin. Warum hab ich da so viel Scheißdreck drin? Is das schon wieder alles total zugemüllt? Hab ich schon wieder was vergessen da zum Markieren oder was? Schnell mal gucken. Ja, da is einer. Da is einer. Kann net sei, oder? Da is so viel Mist dabei, oder? Gibt's ja gar net. Aber wenn's dann was brauchst, dann hast das net dabei. Der Boba braucht ma aa net. Ba, ba, da, ba, da. Na gut. Gehn mer mal in die Bastelstation un nemmen mal Knöhal. Un dann dan mer mal do Schrott spenden un jetzt dan mer Zelle. Na, stopp, nochmal was. Bibliothek. Hab ich nix, ne? Na. So, un jetzt könne mer irgend so en Scheiß zerlegen. Warum geht das net? 3200 DPI, okay. Was, ich spiele auch hauptsächlich TD2. Alles, was im Moment aktuell ist, ist für mich nichts für mich. Ja, das, ja. The First Descendant is gut zur Entspannung, find ich. Aber es ist doch immer wieder das Gleiche. Du hast zigtausend verschiedene Charaktere, mit in jedem musst den gleichen Schmarrn durchlaufen. Also es muss dann schon richtig gefallen. Und das is jetzt das, was jetzt mir, das Spiel an sich gefällt mir, grafisch et cetera, sehr ansprechend, gell, brauchen mer überhaupt net reden. Aber es geht bis jetzt nix über Division. Und mag das Ding Fehler haben, was da will, mir gefällt's. Und e bissel Bugs da, das Ganze, die, Scheiße, wo steh ich jetzt überhaupt? Konzentration, ich muss da aufhören. Ja, der ganze Schmarrn, was aber geschrieben wird, das is so schlecht und das is tot und da kommt kein neuer Content und was der Teufel was. Das Spiel is tatsächlich noch 400 Mal besser wie so manch neues Spiel, obwohl's keinen neuen Content net hat. Ja, das is meine Meinung. Ich bin auf dem Dach. Warte auf Verstärkung. Da san viele Sachen drin, die wo jetzt halt verbuggt san und was der Teufel was. Aber trotzdem, mit den ganzen Bugs, was drin hat, das Spiel, kann's net aber so kleinig sein, dass jetzt da 0,2 XP, Scheißdreck, irgendwas Schaden net so passt, dass wie das andere. Aber das is die Würze im Spiel, weißt schon. Wenn's net so lauft, das laufen soll und man schaut, dass man trotzdem durchkommt, das is doch lustig. Ja. Ich muss net immer der Beste, der Schnellste, der Größte sein. Hauptsache, ich komm da jetzt da durch, oder was? So. So. Jetzt haben wir das. Halt, ich muss die andere, die buffen wieder rein da. Ich muss ja da in der Expertise. Ah, scheiß, net das. In der Expertise rollen da den Overload. Darum hab ich's eigentlich dabei. So. So, jetzt hab ich wieder e wenig was loslassen, gell? Oh. Mit der hab ich noch nie net geschossen, jetzt hab ich grad net umgeschalten. Was? Ja, dann feuer mal, du Pflaumenkopf. Hat er nimmer so ganz geschafft, glaub ich. Ah, ja. Di, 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 bi, di, di. Ja, was ich noch sagen wollt, eben, das Division, das hat was, gell? Das hat jetzt schon so lang Bestand und das wird noch länger Bestand haben. Das andere sind aber so Entspannungsgames, die wo einfach gespielt werden, damit man's net alber spielen muss. Aber bei denen is mit der Sicherheit ganz schnell über die Luft raus, weil her, hin und Vollgas durch und am besten gleich gestern alles haben. Und wie bei Remnant 2, da hat zuerst, oh, voll der Hype und jetzt dan mer da durch und jetzt reißen mer's nieder und dann, ja, 14 Tage später ist das Spiel schon wieder voll am Arsch, weil's ja jeder Vollgas durchgestreckt hat und dann, ja. Das kann da bei Division net passieren, weil's zu vielfältig ist. Du kannst deinen Charakter hochladen, ja, oder aufspielen, dass der Vollgas on top ist und immer mit dem gleichen Ding, gleichen Set spielen oder bei gleichem Build spielen, das wo extrem mega stark ist. Und trotzdem wirst was erwischen, was dann mit deinem Build, was so mega stark ist, net schaffst. Weil's Team spielen musst, weil's, weiß der Teufel was. Und genau deswegen ist das Spiel einfach so geil und holt die Leit auch bei der Stang. Und da kann's auch wurscht sein, wo's da so daherkommt und Bugs drin sind. Bis jetzt, ich hoff, dass das Spiel net hängen lassen. Ich hoff, dass das weiterhin supporten, live und so weiter. Jetzt wird's mir gleich voll am Arsch, wenn ich das so weiter tue. Weil echt ein geiles Ding ist. Und das sollt einfach net kaputt gehen. Und was sie jetzt alles einfallen haben lassen, ist alles in Ordnung. Man kann's mitnehmen, ist ja mal was anderes. Jetzt glaub ich, bin ich gleich am Arsch, oder? Bist du bereit für mich? Wo bist denn du? Du bist. Ja, okay. Wer schießt mir jetzt auf? Wo ist denn der Sniper, Alter? Ich seh ihn net. Vorsichtshalber da so e Heftflaster hernemmen. Ja, voll den August. So, jetzt. Wir müssen seine Panzerung durchdringen. Ich hab kaa Panzerung mehr, du Pflaume. Ach so, du meinst den annern da. Ja, den hammer gleich. Wenn mir keiner mehr ins Kreuz schießt und einmal nachgeladen hab, dann schaut er gleich ganz schnell ganz weit aus. Decken nochmal. Oh. Also, jetzt hat er den, gell? So. Und das zum Thema, mein erweitertes Magazin bringt nix. Das bringt's eben schon, weil genau das das is, wo's das letzte Druckerl ausmacht, dass du net grad, wenn's drauf ankommt, wieder nachladen musst. Und drum spiel ich das eben so, wie ich spiel. Okay? Meistens. Ah. Mutter hat uns geschickt. Geht es dir gut? Was anderes interessiert mich nicht. Ich habe angefangen, als feststand, dass sie nichts mehr machen. Circa 2 bis 3 Jahre her. Und die haben noch wieder was getan und jede Menge für ein totes Spiel. Das is kaa totes Spiel net. Mir is aa wurscht, was die annern sagen. TD2 is einfach gut und TD3 wird's aa gut. Peter, servus. Komm aus dem Urlaub, bisschen schwer beschäftigt. Ja, ich bin net schwer beschäftigt, Peter. Ich hab jetzt aus dem Urlaub und jetzt hab ich aa grad heit einmal Zeit, dass ich da mal ein bissel stream. Und is dann eh gleich wieder gar, weil, weißt du, bis um 2 Maximum. Muss jetzt einmal ein bissel schauen. Die Leut müssen ja wissen, dass ich noch leb. Da hab ich mir schon gedacht, weil du warst im Spiel und hast nicht angenommen, dann kann nur irgendwas faul sein. Logisch. Achtung, die Gegner dringen von der Straße ins Gebäude ein. Gehen Sie und kümmern Sie sich darum. Ich hol Eleanor. Eleanor? Das hört sich an wie ein Waschmittel. Nein, das war's Lenor. Schleichwerbung. Um Gottes Willen, muss das so gehen? So. Lange Rede, kurzer Sinn. Schon langsam hungert's mich. Ja, Bingo. Ich mach eh nix besonders, Peter. Das is ja eh nur ein bissel rumeiern da. Ah, schon wieder nachladen, oder? Da lacht er noch, der blöde Kerl. War da noch einer? Hallo? Eine Sniper. So. Ah, Granate, die kannst du behalten, die Granate. So, jetzt hat sie instant zerlegt. Jetzt müssen wir das da noch kaputt schießen da. Oh. Oh, mein Baby wird wach. Das ist schlecht. Machen wir das noch fertig. Hey, wo ist jetzt der? Dann haben wir's wieder. Für heit. Ich versuch die Tage mal wieder einen Stream zu machen, wenn's mir ausgeht. An reger Beteiligung wär ich sehr erfreut, ja. Aber meistens ist die Geschicht in der Nacht, also sag ich mal, wenn ich arbeiten muss, von 0:30 Uhr bis 3 Uhr bin ich meistens im Stream online zu erreichen. Grad einmal so, wenn man's einmal gehört hat. Und so ist halt aber recht spontan, ja. Ich muss ja dafür über allein spielen. Hilft halt nicht. Ich kann mir's nicht so schön ausmachen wie manch anderer. Ja, der Baby Rambo, eh klar, Breakpoint. Kenn ich nicht. Mal schauen. Muss ich jetzt auch nicht kennen, glaub ich mal. Aber ich hab's schon gelesen. Aber mach nur. Viel haben jetzt momentan von Division abgesprungen, weil sie sagen, boah, ist das fad und immer das Gleiche und ich weiß nicht. Ich spiel wahrscheinlich zu wenig lang und am Stück, dass ich sagen kann, mir wird das fad, weil eben Gelegenheitsspieler, ne? Ich spiel bei jeder Gelegenheit. Na, aber ich hab halt nicht so viel Gelegenheiten, das ist das Problem bei der ganzen Geschicht. Aber wer mich kennt, weiß das eh. Ich komm und geh, zack, bin ich fort. Zack, bin ich wieder da. Wenn ich die Zeit hätt, was manch andere hätten, dann tät der ganze Content anders ausschauen, ne? Ideen hätt ich genug, aber entweder ich spiel oder ich schneid ein Video. Das ist aber so eine Gratwanderung, weil ich mag ja spielen auch, ich mach das nicht zwecks der Gaudi da, die ganze Scheiße. Und drum ist halt einfach so ein Stream nicht schlecht. Und ja, da kann man sich dann schon einige Sachen nochmal ein bissel abschauen oder so. Ah, nein, halt, da muss ich erst wieder schauen, Bastelstation. Weil sonst bring ich mein Dings da überhaupt nicht voll, da ist nix. Nö. Nö, hä? Haben wir auch nix. So, jetzt kann man wieder zerlegen. Zerlegen tun. Machen. Aber mir gefällt am Breakpoint besser. So Breakpoint-mäßig. Ich muss das irgendwann noch hinkriegen, weil ich hab jetzt in dem Screen, was ich jetzt grad momentan laufen hab, hab ich nur YouTube-Chat drin, ne? Aber ich muss das irgendwie hinkriegen, dass ich da den Twitch-Chat auch irgendwie dazu so hinbring. Das ist irgendwie, weiß nicht, wie ich das schaff. Müsst ich vielleicht den Schirm da auf der rechten Seite ein bissel teilen? Ja, keine Ahnung. Irgendwie wird mir schon was einfallen. Es wär nicht schlecht, wenn man beide sehen kann, ne? Aber so, oh, 10, oh, ich hab 10 gemacht. Was brauchen wir denn? SHD-Kalibrierung, oh ja. Belohnung. So. Ey, da ist ein Dicker, den nehmen wir ja noch gleich mit. Ja, ja. Ah, geil. Auch noch laden. Um den kümmere ich mich. Ja, nicht nachladen. Zumindest nicht so schnell. Yippie. Wir haben's ausgestanden. Morgen geht's weiter. Morgen geht's weiter. Ja. Jetzt müssen wir irgendwelche Aktionen da machen, glaub ich. Hotel Grand Washington haben wir. Dann mach ich da noch so eine Aktion. Wo ist jetzt das Ding? Da ist. Boah. Derem, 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 derem. Ach ja, was ich vergiss, der Chappie. Chappie-Kanal, Chappie TV, Chappie Discord. Der Chappie, der braucht unbedingt Follower, 50 Stück, damit er sein Streamen anfangen kann. Also wer ihn unterstützen möchte, der sollte es machen. Sucht einmal seinen Kanal. Der Link zu seinem Discord ist bei mir im Discord. Und dann schaut einfach mal zu, der ist echt nicht schlecht drauf, der Bursch. Und er verdient, dass er's wenigstens so weit bringt, dass er alleine was auf Füße stellen kann, weil Discord, Schmarrn, YouTube hat das halt blöderweise so geändert, dass man einfach da nicht mehr unter 50 Followern was machen kann. Er muss ja dann zuerst einmal die 50 zusammenbringen, dass das was wird. Dass er mal angreifen kann, der Bursch. So, und bei mir ist jetzt gleich Schicht im Schacht, weil jetzt man meine Kinder aufwecken muss, damit da was zum Essen geht, et cetera. Dass ich das nicht zusammenbringen darf. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ich hab ein Auge auf dich. Schwere Verwundung entdeckt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent kampfunfähig. Schwere Verwundung entdeckt. Agent getötet. Alles klar, das war's dann für heut. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal, gell? Servus.